Hoi miteinander, ich probiere euch kurz den Künstlerkeller und die Künstlerplattform, die dann soll entstehen, zu erklären. Der Künstlerkeller besteht aus diesen drei Räumen: das Fotostudio, also Film- und Fotostudio, Musikstudio und Kunstatelier. Und die sollen ein Angebot sein für Glarner Künstlerinnen und Künstler, um möglichst günstig können einfach Kunst zu produzieren. Wie die Räume entstehen und Informationen über die Räume gibt es auf dem Hobbykeller-Account. Weil das sind einfach auch Räume aus dem Hobbykeller. Und der Künstlerkeller-Account, dort sollte eine Plattform entstehen. Die sind nur für das gedacht. Nämlich sollen dort möglichst regelmäßig und häufig Glarner Künstlerinnen und Künstler vorgestellt werden. Einerseits, was machen sie, und andererseits auch Informationen über, wie kann man sie für etwas buchen oder anfragen. Ja, das ist so ein die Idee. Und das Ziel von dem Ganzen ist dann, dass einerseits einfach die Kunst im Glarnerland ein zelebriert wird und auf die andere Seite aber auch, dass dann ein kleines Netzwerk entsteht, wo am Hobbykeller dann vielleicht auch hilft, dass irgendwie Glarner Musiker dann ein bisschen Musik beisteuern für die Videoprojekte vom Hobbykeller und auch zum Beispiel dann Fotograf oder Filmemacher dann für den Hobbykeller können die Räume dokumentieren, wie sie entstehen und so, dass wir dort ein bisschen Hilfe haben. So ein Win-Win-Win-Win-Ding soll es werden. Wie alles am Hobbykeller. Jetzt wird es langsam Zeit werden, um auch von mir aus mal zu sagen, ihr dürft das Projekt mega gerne allen euren Familien, Freunden, Verwandten, Bekannten mitteilen. Wenn ihr es eine coole Sache findet und wollt beitragen, dass das ein Erfolg wird, könnt das mega gerne allen Leuten, die ihr kennt, erzählen, was da läuft, und dann gibt es eine ganz lustige Sache. Danke nochmal.